Echo des Himmels, heiliges Herz, warum, warum verstummst du unter den Lebenden? Schläfst, Freies, von den Götterlosen, ewig hinab in die Nacht verwiesen? Wacht denn wie vormals nimmer des Äthers Licht, und blüht die alte Mutter die Erde nicht? Und übt der Geist nicht da und dort, nicht lächelnd die Liebe das Recht noch immer? Nur du nicht mehr, doch mahnen die himmlischen, und stille bildend weht, wie ein Kahlgefild, der Oten der Natur dich an, der alles erheiternde Seelenvolle. Beim Jova bald, bald singen die Heine nicht des Lebenslob allein, denn es ist die Zeit, daß aus der Menschenmunde sie, die schönere Seele, sich neu verkündet. Dann liebender im Bunde mit Stablichen das Element sich bildet, und dann erst reich, bei frommer Kinderdank, der Erdebrust die Unendliche sich entfaltet. Und unsere Tage wieder wie Blumen sind, wo sie des Himmels Sonne sich ausgeteilt, im stillen Wechsel sieht, und wieder froh in den Frohen das Licht sich findet. Und er, der sprachlos, waltet und unbekannt, Zukünftiges bereitet, der Gott, der Geist, im Menschenwort, am schönen Tage, kommenden Jahren wie einst sich ausspricht. Sp Colorado Spountain Spitz лет .... Untertitelung des ZDF, 2020